Herzlich willkommen, liebe Zuschauer. Das heute ist zwar nur in An- und Abführung ein Freundschaftsspiel, aber gleichzeitig natürlich auch ein ernsthafter Test für diese beiden Mannschaften kurz vor Saisonbeginn, Sebastian. Ja, beide Mannschaften wissen noch nicht genau, wo sie stehen. Und ich denke mal, die Trainer werden auch gespannt sein. Beide haben große technische Qualitäten. Hoffentlich sehen wir die heute auch. Also Tom, wir freuen uns auf jeden Fall auf diese Begegnung. So, und dafür bekommt der gefoulte Spieler einen Freistoß zugesprochen. Ja, da steht er völlig frei. Ich glaube, der flankt gleich. Ja, kein Problem für den Torwart. Und schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Unglaublicher Reflex vom Keeper. Ja, gut rausgeköpft. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Und daraus könnte was werden. So, die Gefahr erstmal wieder vorbei. Der Ball ist geklärt. Ein schöner Pass in den freien Raum, genau auf den Mitspieler. So, an die Latte, aber der Ball ist noch heiß. Na, erstmal raus das Ding hinten. In diesem Fall mit dem Kopf. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Und so sieht ein Pass aus. Oh, das hat er klasse gemacht. Oh, das sieht schön aus. Das hat er gut gemacht und jetzt müssen sie hinten aufpassen. Und jetzt kommt die Flanke in die Mitte. Tja, das sah nicht so gut aus, aber bitteschön, Hauptsache der Ball ist erstmal weg. Ja, das war ein klasse Kopfball. Wunderbarer Pass. Ja, das sieht gut aus. Ja, könnte sie. Da ist es, das Tor. Die Heimmannschaft geht in Führung. So, das war der Führungstreffer. Ja, und wie er die Möglichkeit ausgenutzt hat, Hut ab. Mit den Fingerspitzen war er noch dran, aber die Situation ist noch nicht bereinigt. Ja, möglicherweise hat er die Situation damit zunächst mal bereinigt. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten und der knallt an die Latte. Ja, und der war einfach viel zu ungenau gespielt. Gute Chance. Und der trifft Alu. Ja, auch das zeichnet einen guten Abwehrspieler aus. Macht die Partie schnell. Kann er sich nicht durchsetzen im Zweikampf. Ja, so sieht ein klasse Pass aus. Klug gespielt. Und was für eine Parade. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. Da sieht er die Lücke. Hat nur noch, und der geht rein, und jetzt ist er drin. Schlechtes Stellungsspiel des Torhüters in dieser Situation. Also das Tor geht ganz klar auf seine Kappe. Ja, und das ist eine Spezialität dieser Mannschaft. Das Konterspiel, das passt einfach. Und davon konnten wir uns gerade wieder überzeugen. Ganz souverän. Ja, und so setzt man natürlich die Abwehr arg unter Druck. Ja, kein Problem, einen solchen Flankenball abzufangen. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Super Pass. Ja, das sieht der Trainer gern. 2:0, das ist der Pausenstand. Und jetzt, liebe Zuschauer, freuen wir uns erstmal auf die zweite Hälfte. Ja, wenn sie so weitermachen in den zweiten 45 Minuten. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. Ja, so wünscht sich das jeder Trainer. Die Viererabwehr da hinten steht sehr kompakt, sicher und solide. Und da segelt der Ball über Freund und Gegner hinweg nach vorne. Klasse. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Jetzt hat er den Platz. Da waren die Zuschauer schon aufgesprungen. Fast alle hatten den Ball drin gesehen und er bringt die Fingerspitzen noch dazwischen. Und klasse, dass der Ball auch noch den richtigen Adressaten findet. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, der hat das Talent, der. Oh, er trifft die Latte, aber es ist noch nicht vorbei. Ja, gelungener Zweikampf. Herrlicher Pass. Ja, da muss er einen anderen Pass spielen. So ist das Ganze kein Problem für den Verteidiger. Weit nach vorne gepasst. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Und ausgerechnet jetzt kommt er mit solch einem schwachen Zuspiel um die Ecke. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Oh, das. Er hat zwar deutlich mehr zu tun als sein Gegenüber, aber bis jetzt ist er hier der Garant für den Sieg seiner Mannschaft. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Klasse Aktion. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler da mitgespielt hat, den Ball noch abfälscht. So, sie haben mehrere Varianten drauf in puncto Eckbällen. Für welche entscheiden sie sich? Ja, bloß weg das Ding hier mit dem Kopf. Mit den Fingerspitzen geklärt, aber vom Pfosten zurück ins Feld. Boah, und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Sehr gut gerettet vom Verteidiger in dieser Szene. Das war ein Foul und deswegen gibt es Freistoß. Oh, dass er bei dem Kopfball überhaupt noch hingekommen ist. Und da zeigt er Übersicht und spielt den Ball lang und genau. Ja, köpfen kann er. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Da ist einfach kein Durchkommen. Und bei solchen Bällen, da fackelst du nicht lange, nur raus damit. Oh, böses Foul, das muss Freistoß geben. Ah, wunderbar gesehen. Gehalten, aber der Ball ist noch im Spiel. Schöner Pass. Ja, da stand er knapp im Abseits, aber der Verteidiger war auch ohnehin ganz eng an ihm dran. Also die Schiedsrichterassistenten haben's auch nicht leicht. War das jetzt abseits oder nicht? Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ja, da hat er den Braten gerochen. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ja, das war klar. Da muss er Freistoß geben. Ja, jetzt werden wir sehen, ob sie im Training Standardsituationen geübt haben. Eine erstklassige Freistoßposition. Es werden 3 Minuten nachgespielt. Klasse, wie er den spielt. Jetzt die Augen nur nach. Und jawohl, Tor, Tor und nochmal Tor. Ja, Tom, jetzt guck doch mal, wie er sich freut. So ein Tor kurz vor dem Ende. Was für eine Dramatik. Und jetzt wird's natürlich noch mal ganz spannend. So kurz vor dem Ende der Partie gelingt jetzt auch noch der Ausgleichstreffer. Klasse Pass. Ja, ganz souverän, ganz locker rausgespielt, der Erfolg. Und mit dem Spiel und natürlich auch mit dem Resultat können sie mehr als zufrieden sein. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.